Herzlich willkommen miteinander. Wir gehen gerade in Spiele, aber eine Information vorweg. Also pro Punkt, wo wir machen, dass das Energy 100 Goal, wir gewinnen oder der Gegner machen Rage Quit, einer von den drei Sachen gibt es Punkte. Also, unser alter Goalie, der Offredi, hat 63 gehabt. In den Kommentaren haben die geschrieben, Schweizer Goalie, also jemand, wenn es mehr wäre, hätte er mehr aufgehört gehabt. Und ein Goalie mit 3 mehr hat 66 und aus der Schweizer Liga ist 66er Mitruschkin. Genau. Aber damit er aber nicht ganz allein ist, haben wir 62er Innenverteidigung geholt, und zwar der Riener von GC und also der Mitruschkin von Silos, sind die zwei neue Spiele vergeben. Fangen an, da langsam führen zu spielen, bis wir eigentlich ganz Lausanne hätten. Das ist jetzt eine gute Idee, auch so zu wechseln mal. Und ich würde sagen, wir gehen gerade rein. So, wir haben unseren Gegner, der KFC FC, und schau das Team an. Coentrão, Walcott, Gerrard, Origi, Lukaku, Sané, Bellerin, De Morgan. Ja. Das wird schwierig, hä? Hat wahrscheinlich auch Packs gesagt, ich werde hoffentlich, sobald ich mal ein bisschen Geld habe, auch ein bisschen können Packs leisten, mehr Packs ziehen können. Im Moment habe ich wirklich noch nichts investiert in Pack und der laggt und wieder laggt. Nein, Jungs, also ich tue euch zusammenschneiden, weil das wird wahrscheinlich so ein leckeres Spiel heute. Mit seiner Bambusleitung. Ich glaube, heute ist einfach ein Mittag, okay. Es fängt schon gut an. Vor allem es laggt wie Sau, ich kann nichts machen, Mann. Komm, geh doch an! Was? Was ist das? Ah, meine Fresse, Alter, wirklich. Nein. Jungs, ich habe jetzt schon keinen Bock. Ich glaub's nicht. Und dann hat man sowas von Pech, das kann doch nicht sein. Schau, hey. Lauf doch jetzt. Was? Er kommt zum Schuss. Und hey Jungs! Ihr wollt mir doch nicht erzählen, dass er so scheiße ist. Er ist nicht gut, gar nicht. Er hat brutal Glück. Ja, gib dem Geld, komm. Ja, ich habe abgespielt, Jungs, aber. Einfach, wenn man gut zusammenpasst, dann kann nicht viel passieren. Aber der hat den Park den Bus schon gemacht, also hinter einfach alle Männer hingestellt. Ey, was für eine Kiste! Der hat 59 Schuss, Wert 82 Tempo und hat so einen Schuss raus. Läuft! Alter, Fehlpass über Fehlpass. Alter, ich bekomme richtig Kopfweh an dem Spiel. Ich glaub's nicht! Ich glaub's nicht! Ich glaub's nicht! Meine Fresse, Alter! Ich bin wieder mit, ich bin wieder mit. Oh Gott. Es laggt. Was? Wie Zum Reagieren, der Goalie. Wie lang der braucht zum Reagieren. Mitruschkin. Er hätte ihn ja. Ja, das gibt Elfmeter. Er war am Rand gewesen. Ja, Riner bekommt rot. Genau. Ja, Glück verschiessest du Holzkopf. Ich hab drauf tippt. Ich hab drauf tippt, Jungs. Drauf tippt. Drauf tippt und er geht zu hoch. No, wie schön zusammengespielt. Der braucht ja 20 Jahre zum Pass drücken. Oder Grätschi. Erstmal vorbeigrätscht, oder? Offside gewesen. Komm jetzt. Ich habe immer noch nicht aufgegeben, aber trotzdem. Ey. Was? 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 Oh, kein Bock mehr. Verteidigung hat keinen Bock mehr. Leck am Arsch, hä? Ja. Jungs, ich sag, ich habe sowieso kein Pech. Ich mache noch mal ein Spiel, zeige Goals dort und dann sage ich ciao zusammen. Also, nein, ich lasse es sein. Also, das ist unglaublich. Es ist mein zweites Spiel, das ich versucht habe heute. Da hat es Unentschieden gegeben und hat nicht zählt Punkte. Da habe ich das zweite Spiel gemacht, auch aufgenommen. Leider, ich habe es aber jetzt schon gelöscht, weil ich keinen Bock hatte. Weil beide Spiele haben jetzt einen Unentschieden und einen Sieg. Auch so habe ich gewonnen. He? Und jetzt nehme ich auf, also ich nehme jetzt, egal was passiert, ich habe 15 Schüsse, mega. Und trotzdem, Katastrophe, ich glaube echt nicht. Ich komme bei FIFA 17 sowieso nicht raus. Wenn das Spiel will, dass du verlierst, dann verlierst. Und das ist extrem, das ist schlimmer als wirklich im FIFA 16. Ist auch vorhanden gewesen, aber ja. Wichtige Infos. Am Dienstag gibt es einen Stream, und zwar Call of Duty Infinity Warfare aus oder Pro Club. Da müsst ihr euch auch anmelden und also anmelden, dass ihr zu mir ins Team kommt. Schreibt einfach Kommentare, wenn ihr wollt. Ich frage euch dann an, dann würde es am Dienstagabend einen Stream geben, entweder FIFA oder Infinity Warfare. Das kann ich jetzt irgendwie komischerweise, geht's nicht mit dem Aufnehmen. Ganz komisch, ich hätte schon lange Let's Play gemacht, aber es geht irgendwie nicht. Ich glaube, das war mal für heute. Ich habe halt letztens nicht so viel Zeit, einfach weil ich hure viel zu tun habe mit VA, mit Geschenken schauen und irgendeinem Zeug und Prüfung und so, das wird halt immer schwierig. Also ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen, durch die Rage-Folge. Ich mag einfach nicht, ich bin so müde und so Kopfweh. Ah, und ich reg mich nur noch ab dem Spieler auf. Also, wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da, kommentiert fleissig. Wir sehen uns bis dann und ciao zusammen.